ein Witz ist. Das ist auch schön, dass wir keine Parallelaufstimmung von unseren ausländischen Mitbürgern über die Frauen zugelassen haben. Die Chambre ist frei für so ein informelles Wort, die nicht muss spannend sind zu organisieren. Da hätte ich keine feststellen, wie die in Anführungszeichen alle 46% der Residenten über die 3 Frauen denken. Ganz ohne sich rechtlich müssen zu bannen. Wir wollen ihnen echt wie mit der Bürgerbeteiligung. Da geben sie alle Bürger Frauen. Und nicht nur die, die man den Pass, wo Lützburg draufsteht, im Himmel vor. Ende des Tages möchte Chamber Gesetze für alle Residenten, und da sollen sie zumindest alle Residenten nur lauschen, eher zu das Gesetz machen. Da wären wir auch bei der kontroversiellsten Frage vom Referendum, die Anwohnerwahlrecht. Für mich persönlich, und ich hoffe, ihr gebt mir auch noch recht dazu, als ein Scham, dass ich nur 36 Monate zu Lützburg wohne, also 3 Jahre, die wir da mehr sein Leben in der Empfängnis von Roten Leid gehen, dass ihn aber nicht der Macht bestimmen, wen ihn dann an den Krieg geschickt wird. Das ist ein Scham, das muss abhalten. Nur so, viele Leute mal, dass ihr aber kein Lützburger gehen und dass ihr da wählen könnt. Das ist dann die einzige Lösung. Jeder hängt eine Nationalität gehen, für das er nur zuhören so, und es wäre kein Ausländer mehr am Land. Aber wir nur so können, wir hätten keine Integrationsprobleme, weil tödlich übrigens die Lützburgische Pass. So Propose sind Augenwischerei, weil sie das Problem verstoppen und Platz zu adressieren. Wir Piraten sagen ja zu mehr Machtbestimmung auf allen Niveaus, auch von allen Residenten. Ja zu einem Wahlrecht für Nicht-Lützburger. Und wir fordern alle Bürger auf, beim Referendum auch ja zu mehr Machtbestimmung zu sagen. Also bei dieser Kurs, dass die Regierung Kriterien setzt für Wählen, die so streng sind, dass es quasi kein Wert betreffen. Und dann aus dem Referendum herausgekommen Geld. Insgesamt kommen rund 21.000 Nicht-Lützburger auf Frage, die sich überhaupt, weil immer auf einer Wahl nicht abgeschrieben wird. Und denen kommen wohl, je nachdem sie Sanktionen dann für glaubhaft hält, ein Viertel bis Tausend auf Frage, die seit 10 Jahren am Land leben. Aber am du von der Ehen während seiner Zeit zu Lützburg auf einem einmal geplündert was. Da muss es en plus von den Klauseln, von allgemein, wo er gewohnt wird, ein Zertifikat de Residenz kommen, die sicher gehen, an die bei seinem Demand für die Inskription auf Wahllisten dabei liegen. Weil mir kein zentrales Register, wo drauf steht, wie lange die Leute zu Lützburg gelebt haben. Das heißt, die Türen sind nicht nur rechtlich, sie gehen auch noch administrativ verkompliziert. Wir gehen über 1 Million für die Organisation von dem Referendum raus. Piano, wenn wir alle potenziellen neuen Wähler, inklusive die zwischen 16 und 19 Jahren dabei zählen, maximal 30.000 neue Leute ein Wahlrecht könnten eventuell kriegen. Schluss ein erstes Kalkül machen, ob ihn heute nicht besser gehabt hat, direkt mehr abzumachen. Trotzdem sagen wir auch beim Wahlrecht für 16- und 17-Jährige ja zu mehr Machtbestimmung. Die Chance hast du, für als Politik mehr inklusiv zu machen, und dafür sollten wir das ergreifen. Bei der Frage nur der Begrenzung für die Ministermandate rüsseln wir den Kopf, dass das überhaupt am Referendum gestaltet wird. Sind es auch Chambers-Parteien, die jetzt selber nicht fertig tun, am Vielfalt von dieser Frage sich schon umzusetzen. Da sagen wir, wenn ihr das umsetzen wollt, dann lädt man ein gutes Beispiel für. Wir fordern gleichzeitig alle Parteien auf, sich selber unter Nuss zu halten und Platz eine Nivelmaschinenpolitik zu machen, für die wirklichen Probleme aufzulenken. Während eine Quotierung von Wahlrechten ein viel mehr graven allgemein Selbstbestimmungsrecht für Parteien ist, gibt es froh beim Referendum nicht gestaltet. Am Platz ein, wie in Russland, wo Wladimir Putin gesehen kommt, einfach zum Gehen Limit auf die Mandate anzufeiern, soll die 4 Runde Wahlen am Wahlkampf mehr über potenzielle Regierungsequipe schwätzen.
Da könnten Bürger en connaissance de cause entscheiden, am Platz nur der Wahlen verwundert zu sein, wenn es dann so wie man die Regierung gepackt wird. Dafür so mir Ja zu meiner Abstimmung durch Bürger und Nein zur Frage nur der Begrenzung von der Ministermandate. Kurz gesagt, wir so Ja zu meiner Abstimmung. Da, wo wir Ja zu meiner Abstimmung sagen, müssen wir aber auch Nein zur aktuellen Regierungspolitik sagen. Für mein Spitzentrio Büttelschneider-Bratz umzufangen, muss ich sagen, dass wir an Termen von Edukationspolitik, wenn es so gerade in zu schwätzen, ein das verdenkt wird. Ein das, weil sie noch Männer transparent sind, wie ihr Viergänger. Am Platz Transparenz hier zu stellen, verstoppen sie sich schon an einer hypermedial inszenierten Verkündigungspolitik, die nicht, man wird Transparenz zu dienen. Deshalb wir bitte den als Minister für Kulte sich nicht getraut wird, für sich gegen Kirchen durchzusetzen, als Froh von der Trennung von Kirche Stadt weiterhin aufrechterhalten beim Referendum. Dieser faule Kompromiss, den haben Nationen deren ausgehandelt wird und durch Intransparenz par excellence aufgefallen ist, als Kandidat wird das Regierung angesprochen machen. Und dann haben sie aber direkt alles nämlich gemacht. Und Etienne Schneider als Wirtschaftsminister, der sich noch immer nicht klar gegen TTIP ausgeschwärzt wird. An der Position hat kein noch internationalen Plan verteidigt. Das ist ein komplett Ausfall für die Interessen von all den Bürger, inklusive seine Parteimembern, die klar sich gegen TTIP ausschwärzen. Wir hatten als gerade von einem sogenannten Sozialist mehr Schutz von den Interessen von den Bürger erwartet, also wie insgesamt bei dieser Regierung enttäuscht. Kommen wir zum dritten im Bunde, dem Felix Bratz. Der Felix Bratz als wir als Dürbel enttäuschen. Wo mir da an den vergangenen Jahren geglaubt, dass die gering Alliierte wären am Kampf gegen den Überwachungsstaat und gegen die Vierradsdatenspeicherung. Was sie mir enttäuscht gehen. Weil nur dem tun auch nach dem Europäischen Gerichtshof um Kirchkirch was so Mille gegossen wird, und gesucht hat, Vorratsdatenspeicherung europaweit kippen zu können. Hummer als erwartet, dass der Felix Bratz nicht wie Zecke geht, an das Gesetz zu Lützburg direkt zurückholen. War das geschieht? Wieso auch? Nein. Ein weiterer Verrot und der Wärter, die gering als die letzten Jahre als die hierisch verkaufen wollten. Aber für die es just noch eine kredible Alternative gibt, und auf der hier im Kongress immer halt zu wollen bei uns. Du könntest hier schlagen, dann etwas über die School Leagues, schwätzen über den Mangel von eigenen Projekten an verschiedenen Ministerien, über den Logement, wo es einfach nicht weitergeht. Dafür könnt ihr einen Halbtags-Staatssekretär an den Minister, der schon am Schulministerium überfordert ist, ob das es besser so machen, naja, ich bezweifle nicht akut. Insgesamt sind viele wichtige Dossiers an der Vergangenheit einfach neu geblieben. Für eine Konterpartie denkt man, als Regierungsmember zu setzen. Während am Logement ein wichtiges Thema nicht geschieht, die großen Infrastrukturprojekte wie Kram oder Arrêt Rouge über die Knie gebracht, respektive Reformen ohne nötige Ursachen eine Konsequenzanalyse durchgeführt. Danke mir heute nehmen und die hastelig auf vermasselt CDS-Reform. Dass die Regierung dann auch im Rück von den schwächsten Spuren will, ohne bis sie einen konkreten Plan für ihre Steuerreform vorzuweisen, schwätzt nicht für ihren Transparenzspruch. Wir Piraten sagen Ja zu meiner Machtbestimmung, erfordern, dass die Bürgerbeteiligung nicht nur ein Feigenblatt ist, für sich dahinter zu verstoppen. Aber wir mengen, wenn das bis können, das Volk sei, dass die neuen Käserin, Büttel, Schneider und Bratz kein Kleider umtun. Brauchen Echen den hin, das sieht. Und ich gehe davon aus, dass das bei vielen Leuten am Kopf wird kommen. Ich wünsche Ihnen einen flotten, konstruktiven Kongress und mir so ein Ja zu meiner Abstimmung.
wir lo zu dem verwaltungstechnischen oder haben wir noch ein weiter politisch Ried, die sich ukönnt. Ich denke, dass wir noch Leute werden nicht spät ergreifen. Da gehen wir zur Wahl von den Versammlungsämtern kommen. Wir bräuchten ein Versammlungsleder. Das Präsidium proposiert dafür den Andi Mach. Andi, willst du das machen? Ja, den Andi als Präter zu machen. Gibt es andere Kandidaturen für Versammlungsleder? Ja, das ist nicht der Fall. Dann können wir nur direkt üben, wie das auf ihre schöne Stimmkarte geht, die ich schon hier schon mit dabei habe. Da stimmt ich nicht auf. Grün als für Ja, rot als für Nein. Ihr könnt das auch erkennen, dass er so einen Hakenhut, respektive ein Kreuzhut für Nein. Irgendwie gibt man sich auch eine Stimmkarte, dass ich das weisen kann. Also, nach ein Kehr. Wir haben grün als Ja. Das heißt, wenn da 4 sieht, dann nennen die Versammlungslieder als Rot oder X als Nein. Das heißt, Lorenz gibt aufstimmen, wen als du 4, dass ein Andi macht Versammlungslieder als. Er hat als überschwänglich grün. Da wird er akzeptiert und ich übergebe wird und das Andi von Schrift. Voilà. Merci vielmals für die Versammlungsleder. Für die Versammlungsleder, um das komplett zu machen, braucht man noch für andere Posten. Der erste zum Beispiel der Protokollant. Das ist hier ein Freiwilliger, den sich meldet. Blitz? Ja, das ist überall der Kandidat für den Posten von Protokollant. Bei der Bild erst Stimmkarten zu hier, wenn dafür der Carlo als Protokollant sieht. Weil er das eindeutig grün. Carlo, hältst du den mal an? Und da bräuchte man noch bis zu maximal 2 Wahlhelfer. Den Pitt wird sich gerade gemeldet, es gibt noch einen zweiten Wahlhelfer. Und noch du Michael. Sollen wir den im Block wählen? Ja. Steht er dafür? Weil er so eindeutig. Dann hört er die 2 dann noch un. Und da ist auch eindeutig. Merci. Der nächste Punkt auf unserer Tagesordnung wäre, auch als Tagesordnung umzuwählen. Könnt ihr vielleicht irgendeine Umwirkung, einen Antrag für Changement? Weil den Sven wurde den Antrag. Ich gehe für die Versammlung bitten, den Antrag SR5 müsste ziehen, den Antrag SR5 ja zu meiner Abstimmung, den ich selber beantragt tun als ersten Text für und alle weiteren Texte zu behandeln. Das ist den Text, den zur Referendumskampagne klar Position bezieht und den eigentlich als Position ganz klar durchlegt. Also wenn ich richtig verstehen, willst du den einzelnen Antrag 4 zählen, ohne die einzelnen Blick zu tauschen. Okay. Sieht ja so mit der Proposalkopf für den sonstigen Antrag Nummer 6? 5? 4 zu zählen? Ja, das ist auch eindeutig.
Willst du deinen Antrag mit dir stellen? Das wissen Sie. Merci, Herr Versammlungsleiter. Merci, Versammlung, dass wir den Antrag konnten vierzeilen. Das ist nämlich den Antrag, über den ich gerade schon anhängiert geschwärzt habe. Dafür wäre es ganz schön, wenn wir den relativ sehr evakuiert kriegen. Das so. Am Chamberswahlkampf hat den Alex Podrio von der größten Bürgerbewegung geschwärzt, die das Land je wird gesehen durch das Referendum. Den Text ist ein bisschen mehr lang, es wird erklärt, für wer wir ja zum Präsidentschaftswahlrecht zuhören, wird auch ganz genau durchgelegt, für wer wir für das Wahlrecht ab 16 sind und wird auch argumentiert, für wer wir nicht zu der Begrenzung von den Ministermandaten suchen. Schon nicht ganz als ein Antrag gehalten, dass wir noch ein Dokument haben, auf das wir uns können andere Kampagnen berufen, dass wir können relativ einfach rausgehen, aber dadurch dann auch auf zwei Seiten verständlich erklärt, was das Position ist. Das sind auch die drei Positionen, die wir so an den letzten Wochen am Main ausdiskutiert haben. Das ist aber so, dass schlussendlich der Kongress die sind, die Hoheit tun, für zu entscheiden, was davon angeholt wird, und was davon eventuell abrogiert oder aufgeändert wird. Dementsprechend gibt es Fragen zu dem Text, Anmerkungen, respektive ich weiß nicht, wie die Versammlungsregelung da die handhaben wollt, man macht die Fragen und Anmerkungen. Merci. Also für dich mal ein echt froh, gibt es Fragen dazu? Also als Geotrag müssen wir dann denke aufstellen. Ausstellen wir doch. Hey? Geht es eigentlich bitte so. Dann stimmen wir ein Kilo auf, ob wir das immer zu drei, also dass wir sie einzeln aufstimmen, ausstellen wir doch vier, den hier den Green Card, den wir gehen das nicht. Weil das ist auch eindeutig. Und dann kommen wir zum ersten Punkt. Das war. Ja, zum Präsidentschaftswahlrecht. Gibt es da mehr Stimmen? Will mehr Leute dazu etwas sagen? Gibt es die Rat eine Meldung dazu? Seid ohne zuerst. Dann erklären ich das einfach kurz. Ich meine, die Argumente sind dynamisch, die viel drunter installiert und dynamisch, die schon im Wahlprogramm 2013 am Wahlprogramm 2014 stimmen an als Rekommendationen für die Chamberswahl 2011, für die Gemeindewahl 2011. An der kurzen, langen Geschichte von der Piratenpartei war die Frage, wo sich nie wirklich kontrovers diskutiert. Dementsprechend habe ich den Teil aus als bestehender Programmatik überholt und ich gehe davon aus, dass ich einen Support dafür kriege. Ihnen Fragen? Der sich ganz fix gekommen. Aber da kommen wir dann noch direkt schon zur Hochstimmung für den nächsten Punkt. Sie hat zum Präsidentschaftswahlrecht. Jeder reden den dafür aus für den Antrag umzuwählen, den Diablos in Green Card. Weil er das auch eindeutig, das wird er zu Protokoll geholt. Und da kommen wir zum zweiten Punkt. Das hier zum Wahlrecht ab 16. Stellst du mir kurz hier? Ja, weil der hatte froh, die immer wissen aus der Programmatik von der Partei raus, weil bekanntlicherweise als dem Kongress zu Münster eigentlich war der für rund 2 oder 3 Jahre bereits ein darüber aufgestimmt wird für ein niedriges Alterslimit für
das Wahlrecht zu fordern. Das ist aber so, dass beim Referendum nur Wahlrecht ab 16 gefragt wird. Dementsprechend ging ich davon aus, dass bei mir irgendwie niedrig Hürd fordern, dass dann automatisch irgendwie hoch Hürd für als alle Guten akzeptabel ist. Das ist nicht so, egal was für ein Alter wir da umsetzen, ist arbiträr. Das ist auch am Text kritisiert, dass es arbiträr ist. Für den Jahrzehnten für den 21 Jahren müsste sein, dafür drin heute müsste männlich sein, dafür drin heute müsste Grundbesitzer sein, für der wählen zu gehen. Also Wahlrecht als nicht, was aus Tradition stark als Wahlrecht als fluid, Wahlrecht evoluiert. Und wir sehen, junge Menschen sind halt mehr responsabel wie für Jahre, sie gehen mit frei reif, sie gehen mit frei mit der Realität von der Welt konfrontiert. Dementsprechend so nicht ja zum Wahlrecht ab 16 und schon noch wäre super. Merci Sven. Dann auch heute so die drei Mail, die nehmen eine Meinung dazu. Tun wir mal ein. Merci für die Explikation. Heute soll eine Diskussion über das noch kommen. Warum auch hier zum Wahlrecht zu. Wie stellt sich da der Rapport zu den Biorechten und Obligationen? Wie geht man das adaptieren noch mit Wahlrecht zu E-Recht? Können die das ausbauen oder können die Obligationen abziehen, zum Beispiel Strafabschnitt von zum Beispiel von 18-jährigen auf 16-jährigen Straf, das wäre also volljährig geht eben auf 4 stehen. Das ist der Punkt, ist, also den Minimum jetzt auch. Merci. Ich gebe direkt vor bis Nachrichten. Die Froh, die du den nun hast, ob Thron am Referendum. Das heißt, wir gehen am Juni gefroht, konkret frohen an der Ton aus dem Umtrag hier morgen darüber stimmen müssen. Wo so mal ja als Partei, wo so mal mehr als Partei. Du kannst dann nicht natürlich korrigieren, wenn du das als Reaktion. Andere Fragen, die dort drin hängen. Ich meine, du siehst Obligationen, du siehst Pflichten und Rechte. Du hast Wahlpflicht zum Beispiel als eine Pflicht, die direkt mit der Form in Verbindung steht, hat es von mir uns klar gegen eine Wahlpflicht ausschwätzen, auch schon seit Jahren. Das muss natürlich von drüben kommen. Da haben wir relativ klare Positionen, die wir schon, ich habe nicht zugestartet, wir definitiv dafür, für das nächste Wahlprogramm zu behandeln, oder die bevor sind, diese Sturmarbeiten auch die dort drin hängen. Gerade wollen wir eben eine Partei sind, die seht auch von den 17 an halbe Jahr erholt, also genauso responsabel wie beim 18 an 2 Jahre, 2 Monate. Das ist ein Anachronismus, also das, wo ich nicht mehr kann, 4 Stimmen, 4 Wahlrecht ab 16 zu stimmen, weil es hat schon natürlich, wie viele Sachen nicht mehr vor, dass wir schon da sind, wir sind froh, dass wir können ab 16 machen, auch bei mir an unsere Forderungen schon Wahlrecht, ich meine ab 13 mit verschiedenen Konditionen oder so. Ich bin sicher mehr weit wie das Referendum, aber bon, das war das Minimum, das wir halt für die Luft haben. Und dafür sind wir auch absolut dafür, für das Chlorio zu Wahlrecht ab 16 zu. Geht dann dazu nach irgendeiner Umwirkung froh. Warum nicht? Da gibt es noch heute, wenn wir zu der Aufstimmung kommen, da kann Prozedur. Ich hätte den noch 4 aus dem Minuten runterzuholen, den hier vielleicht gibt es in kein Quad. Da ist auch eindeutig gering. Wenn man das den zweiten Antrag auch hochholt. Und da kommen wir bei den letzten. Ja, das ist den Antrag, wo wir bislang keinen Kongressbeschluss dazu haben. Den Antrag nicht zur Begrenzung von Ministermandaten, ich meine schon an der Wirt für Drohnen und Kopisten abgewiesen, für was
wir sollten an Mengen an du dagegen ziehen, die ein pro an du viele Leute sich nur die Wahl abkriegt, ja, mir ist schon das Regierung das nicht gewählt, oder ja, wie kann dann drei die nicht gewählt, dass als Regierung kommen. Das ist für ganz viele Missverständnisse an auch Fehlinterpretationen von einem politischen System. Und dafür im Englisch, dass man Politiker und Parteien als inklusiv dazu aufrufen muss, für klar 4 Runde Wahlen während dem Wahlkampf Position zu beziehen, wen dann hier potenziell Regierungsmember wären. Sollten sie da gewählt gehen, aber für sie dann auch proposieren. Ich weiß, dass das entgegen der politischer Tradition, also ich weiß, dass Leute werden Angst haben, sich zu verbrennen, indem sie klare Positionen wollen. Mit Leben als kein Pony hat, wo ich kann sagen, ich entscheide mich recht, im ersten Moment, wenn ich sicher bin, dass ich gewählt bin für einen Posten. Ich muss auch irgendwann eine Verantwortung, da sind wir bei dem schönen Wort Verantwortung überholen, also der tun als meine Equipe für eine Regierungsrunde und besonders meine Equipe für Oppositionsarbeit zu machen. An anderen Ländern gibt die Tradition schon herzlich am angelsächsischen Raum, gibt die Shadow Governments schon seit längerem, du als klar während des Wahlkampf, wann das Partei gewinnt oder wann die andere Partei gewinnt, wen die Regierungsequipe stellen wird. Das heißt, man sagt froh, dass Lex Juncker diese Willen beschließen. Kann ihr verhindern, dass der Jean-Claude Juncker nach einem kann 20 Jahre, 25 Jahre, 30 Jahre Staatsminister bleiben. Aber was geschieht mit der heute gesagt? Es geschieht genau das ähnlich wie in Russland. Es geschieht genau das ähnlich. Das heißt, es gibt 10 Jahre lang Minister und dann gibt es eben während 5 Jahren Staatssekretär. Und dann gibt es 10 Jahre Minister. Da war in aber 25 Jahre lang in der Regierung und schlussendlich wird das ganz nimmer Symbolcharakter. Feiert nicht zu mehr Machtbestimmung, feiert nicht zu einer besseren Repräsentativität und es feiert doch nicht zu frischem Blut an der Regierung. Es feiert just zu Chefs Musikalen, wo aber nicht ein Chefs wäsch geholt wird, wo einfach genauso viel Stillstehen wird bleiben. Das heißt, wir setzen also ein bisschen aber genau dafür, als die Frage der Ministermandate nicht die relevantesten. Und ich meine, dafür sollten wir auch klar sagen, nee zu der Begrenzung von den Ministermandaten. Bin ich davor dazu? Ja, vielleicht mal noch Fragen aus Umwirkungen meinerseits, wie wir das nicht oder davor sind. Schlicht und ergreifend das argumentatorisch, also das wird ganz schlecht ausgelöst. Für mit Russland zu argumentieren, also nicht mehr weil gegen den Verbot, beziehungsweise ein Reglementierung oder Verschluss gibt, also da ist kein Argument dafür, dass ein Reglementierung jetzt auf angeführt gehen. Wenn wir da verschiedene Leute das System ausnutzen, denke ich nicht, dass das eine legitime Argumentation ist, für das System nicht on Platz zu setzen. Auf der anderen Seite, ich kann ein bisschen nur vollziehen, wie ich gerne mehr darüber schwätzen, was für ein Kampf, was für eine Position ich in der Regierung überholen. Auf der anderen Seite denke ich, es gibt an diesem Land schon viel zu viel über CAP geschwärzt, viel zu viel über Personal geschwärzt, viel zu viel über Programme, über politische Inhalte. Und ich meine, wir geben nur vollkommen falsches Signal setzen, wenn wir weiterhin die Personaldiskussion unterstützen. Ich denke, das gibt den Demokratiedefizit im Land eigentlich wesentlich stärker, wenn wir da auf die Gesetze für noch zusätzlich dazu zu motivieren, dafür noch mehr Personal zu schaffen. Merci. Willst du darauf antworten? Das ist ja aber ganz einfach, dass wir dafür schwätzen, für das mehr Demokratie so sind. Also können wir ja rein vom Bierger so, dass sie soll entscheiden, ob ich nur 2, 3, 50 Perioden möchte. Das hat nicht geklappt. Der Juncker war lange da, wie jeder heute über die so entscheidet. Wir sollen nicht da sein. Wir waren aber auch Partei, im Moment gegen Higo, also gegen die Leute auf Ministerposten setzen, wo wir der Wahl gegangen sind, wo die Leute konnten wählen, also da haben wir gegen respektieren, da waren wir keine so Regeln. Das ist natürlich gut. Wenn man so eine Regel hat, wenn bei der PDP weitermachen, dass sie irgendwelche Leute hinsetzen, wo nicht eine Wahl waren, alles gut, weil da sitzen die ja nur 50 Jahre, wo die Bürger und kein Mittel für sie wegzukriegen. Und auch Parteien und Medien uns respektieren,
Das sind die Leute, die an eine Wahl gehen sollen, eine Verantwortung überholen, weil das ja das, was Demokratie bedeutet. Da reguliert das tut sich schon selber, dass 2-3 Perioden durch sind. Es gibt zwei Sachen, die ich heute ausschwätzen muss, dass natürlich der Vorschlag, dass eine Personifizierung von der Wahl, respektive vom Wahlkampf, kein dabei gefordert wird. Du musst einfach so, wir sind halt schon in so einer Situation, wo wir die haben. Wir werden die nicht durch eine Begrenzung von den Ministermandaten reduzieren. Das wird just dazu führen, dass wir erst über neue Cap schwätzen, dass wir mehr Cap zwar werden über die gespart wird, aber schlussendlich werden noch 5 Jahre spätestens schon Spekulationen lassen, wo wen dann dem sein Nachfolger 5 Jahre mehr spät geht. Weil wir wissen, dass es hier muss einen Nachfolger geben. Zu froh, ob es ausgenutzt wird oder nicht, schon
Sitzung, wo just über aktuell administrativ Arbeiten diskutiert wird. Das heißt, es wird Agenda, wie auch das Datum am 4. wissen, als mein Minimum, den wir müssten, in dem Stadium, wo wir los sind, können nachvollziehen. Das ist mein Antrag. Ich meine, die Nein hat sich am Anfang direkt an den Schlag gestellt, ich habe es so mitgegeben, Stimmung. Also, ich habe natürlich recht. Punktuell Irritation als Versammlungen, das war immer so umgesagt, wie es ungemäß wird. Also, im Form ist es zwar effektiv so, dass wir alle ersten Monat am Monat eine Beteiligung haben, alle zweiten Monat am Monat ein Präsidium, alle dritten Monat am Monat eine öffentliche Diskussionsraum und am vierten und fünften Monat schon das Präsidium. Das ist normalerweise immer so der Fall. Es hilft dann eben nicht kommen, als du triffst, und du hast dann nicht immer richtig kommuniziert gehen oder nicht auf alle Kanäle, die als zur Verfügung stehen. Das ist wohl wichtig. Heute wollte ich auch noch ummerken, eher den Antrag schon angerichtet war, habe ich schon gut geschafft für als Geschäftsordnung, die nur im Moment aus dem Jahr 2012 aus ein bisschen zu reformieren. Punkto Agitation, da steht, ich habe viel gesagt, wenn den Abschnitt kennt, an der Satzung steht, dass der Präsident an den Stellvertreter auf die Präsidiumsversammlung invitiert, und zwar ich war da 2 Wochen am Voraus. An der Geschäftsordnung steht, dass der Präsident oder der Vizepräsident invitiert. Das war bis zu einem gewissen Zeitpunkt was dazu gemacht, aber ab dem Zeitpunkt schon dann irgendwann irgendwie wird das aber dann noch ein bisschen was weil ich zum Tisch komme. Das soll auf alle Fall reglementiert gehen. Ich will noch kurz sagen, der Generalsekretär angefordert gehen, die noch nicht wirklich eine richtige Aufgabentasche ablöst gut. Und die Aufgabentasche sind wir seit Schulung, das war im Dezember. Seit Dezember sind wir gegangen, ein bisschen zu gucken, wie jetzt Sinn macht, den Generalsekretär und Tresorier optimal zu trennen von den Aufgaben hier. Von daher gibt man den dort schon ziemlich entgegenkommen, indem es mal einfach nur als Geschäftsordnung aufpassen. Weil das war das Menge. So ist es Menge. Richtig nennen die sehen, dass der Generalsekretär dabei kommt, mehr leben, die waren Menschen immer mehr ab. Und ich will auch so, dass nennen die so super Job möchten, dass nicht immer einfach als alle guten gehen zu Leute zu koordinieren, macht ein Datum, wenn man selbst aufgesucht oder nicht. Das nicht am Ende sich schaut, dass bei Menschen dann einfach mal rankommt, oh, hier sind nur historisch und dann am Wert zu dienen. Das ist allgemein aber so, dass man wirklich eine Transparenz schaffen. Deswegen ist es vorschlagen, dass man am Ende des Diskussions mit allen guten Membern eine E-Mail machen, wo man ihnen die Möglichkeit gibt, dass sie ihre Mobilität anschreiben für den Kalender, wo man ihnen dann auch die letzte Woche vom Mond checken, wie eine Feierversammlung lossteht, froh, wenn ihr wo, der da erübrigt sich, aber das immer um 7 zu koppeln ist. Wie das mit den Membern aber Anfang oder Ende des anderen Monats checken, was ist das nächste Monat, und dann, wann ein aufgesucht wird, 3 Tage am 4 aus der Leute so, die finden nicht statt, für das kein kommt, und dafür um so eine Dirche. Mehr gehört aber Disziplin vom Präsidium dabei, für sich frühzeitig aufzubauen, und nicht für 27 so nicht kommen wird. Magst du es kurz den aller ich von der Direktor beantworten. Wann etwas aufgesucht ging erst, dann ist es meistens den Tag gewirrscht. Und den dann normalerweise sollte über alle Kanäle weiter verdient werden, dann normalerweise ist gewirrscht und wieder auch den ganzen Tag schaffen, aber irgendwann um 2 Uhr rauskommt, dass man kein Quorum erreichen und das kein Durchwert sind, dann kann das bis zu 2 Stunden dauern, bis öfter während einer Arbeitszeit Gelegenheit kriegen, für das dann überhaupt mal irgendwie festzustellen und zu kommunizieren. Natürlich, darunter kann ich persönlich als ähnlich schafft auch nicht so viel andere, wenn etwas dieselbe schon da ist. Ja, ich wollte mal just so, was das ist vielleicht auf die Sachen, die noch geändert oder aufgesucht gehen, vor die Chantier raus. Ich wollte mich appellieren, wir haben den Kalender, aber es wäre flott, wenn man den Notizen benutzen, wann irgendwie die Gremien nur zusammen dezidiert, hat dort die setzen die fällt aus oder die ein Woche nicht spät oder ein Woche nicht frei, wenn ich da vielleicht doch an den Kalender androhen, an Leute, die wollen kommen als Gast,
auch am Kalender ginge verifiieren, hey, hast du das noch immer oder hast du das verlöscht, weil ich meine, das nicht einfach so als Spielsache oder so, wo man den umgeht, das wirklich gut durchgeht, dass man alle Uhren Zeit danach planen, dass man so Situationen dann können vermeiden. Aber ich meine, das ist gut, wenn ihr so sagt, via Mail, PP-Distanz oder Holodeck oder immer probiert, das kommuniziert, wie es wäre interessant, wenn es dann zusätzlich auch am Kalender geändert wird. Weil das ist der Vierdeel, wenn du ein Buch hast, wo viele Elemente sind, da gesagt, alle so BQ, ohne brauchen, alle über die ganzen Mails zusammen zu sichern, um sicher zu gehen, haben die so wirklich die Letzte gesehen. Da wenn wir den Kalender da schon haben, da gesagt, alle so wie Blick, und können sich viel besser drauf. Beim Kalender, beim Kalender hat das wirklich eigentlich schon ein gutes Tool. Es ist Menge froh aus, was muss man merken, für dass der Kalender, der nicht mehr für alle allein soll, wie durch den, an dem Fall, wo Versammlungen aufgesucht gehen oder schaffen, wie auch für die Leute raus soll gelöst sind. Was muss man merken, dass der Kalender auch SIT funktioniert? Weil ich habe den Eindruck, der hat man am Nationalen, am Kalendersturm, und als nicht SIT. Und von daher gibt es als intern, als pur intern etwas dringend, aber nicht den Leute draußen, die Marmor, die nicht an den Kalender abonniert werden. Ich will just mal überzeugen, was macht, so für sie nicht vollkommen recht. Und ich will auch explizit am Antrag näherend irgendwo Generalsekretär stehen, also schon nicht an die Macht, weil das absolut nicht das Problem ist. Wenn ihr responsabel ist, dann ist es wie immer unser Leben, es wird schlimmer, und wenn laut Satzung muss auf die Sitzung alle, natürlich, wenn gebe ich auf je klappen, und ich klappe mit keiner Person, ich will einfach, dass das geschieht. Ich will just wiederholen, dass explizit dem Andi keinen Reproche machen, weil dem Andi wirklich mehr wischt, wie wir alle gut schlimm wahrscheinlich, als auf der Ausnahme. Natürlich, darum geht es nicht. Mir also doch, also wenn man jetzt, das ist ein kleiner, ja, das waren jetzt inhabituell mit der Sitzung, da wisst ihr, was das der Präsident von sehr. Mir geht einfach dann beim Arbeiten. Ich meine, ich muss das nicht nur schwätzen, ich mir ein bisschen schmengen hier aus der richtigen Forum, wo man alle verstehen, wie das möchte, dann einfach, wir können auch darüber stimmen und so ein Präsidium hast du aufgerufen, das zu machen, dann geht man wirklich schlimm, dass man einfach ausschwätzen will, man aber ein bisschen zu viel oft geht, kommt auf das oder auch schon nationale Leute reden, die stellen auf dir geholfen haben. Das ist ein bisschen intransparent, wenn man im Moment lebt, einfach für uns schwätzen, das war mein Büt mit dem dritten. Noch Fragen oder Rückmeldungen? Nee, dann, du willst nach der Hochstimme lassen? Okay, dann stimmen wir drüber auf. Der dritten wird dann eine Satzungsänderung, oder? Würde. Okay, gut. Also am Anfang sind 8 Resolutionen oder so. Okay, Meier, dann kommen wir zur Aufstellung, die Leute, die der Meinung sind, dass man dort in der Präsidium hat, oder so. Ja. Gut, also ich gesehen, da ist ein Problem. Wenn ich aus der ungekritische Sitzung können, dann just mit einer Majorität vom Präsidium an einen Zeitraum von einem Tag für eine jeweilige Sitzung aufgesucht wird. Wenn kein Mensch das vom Präsidium kennt, dann haben wir zwar das Präsidium nicht aufgesucht, mit der Sache, weil kein da ist. Das hilft nicht viel. Das ist auch so. Willst du dazu sagen? Dann kaum oder noch? Es kann trotz allem dann ein nicht quorumfähige Präsidium zusammenkommen und da können über den Mitglieder Klasse finden, die sich halt fest nicht angehalten haben. Und da können halt auch von mir kommen. Dann erst mäßig grob ist wieder festzustellen, dass der nicht zu zweit sitzt und die produktiv sind oder so ein bisschen. Ich komme nicht erst, ich komme vielleicht mehr das nicht erst im Norden oder andere Leute kommen erst im Norden vielleicht mehr das. Wir können Versammlung machen, um produktiv zu sein. Aber genug machen, die Leute sich auswählen können. Okay. Gut, da kommen wir zur Abstimmung. Okay, jetzt so, ne? Oder von. Gut. Wen der Meinung ist, dass man dort in dem Präsidium oder dabei soll gehen hier für das Schiff die Green Card? Die war der Tisch, die Green. Okay. Und dann die Rot. Okay.
Also trotzdem so gut. Gut. Prinzip. Naja, dann hätten wir alle Leute die regulär Unterricht aufgeschafft. Und wir kommen jetzt bei den Unterricht von den Müttern, den wir auch den Ofen so verlöscht haben. Boah, egal, wir wissen, was geht. Das ist, wird halt beschützt. Ich wollte, ich meine, das nicht überholen, echt? Da war es schon etwas davor gesprochen nach dem Eber. Aber hast du mir eine Kultur zu behalten? Ja, also, aufgrund dessen, dass den Unterricht, den absolut nicht best gemeint war, ob teilweise ziemlich stark kontroverse steht, für best plötzlich was nicht gewollt ist, will ich einfach mal ein Stimmungsbild erfroren, ob man darüber weiter diskutieren will. Wenn du fährst, dass wir weiter diskutieren wollen, soll die Gegenwart führen. Okay, dann ich zwischen den zweiten froh, nämlich ich habe nämlich ein Stimmungsbild für du froh, ob in das die Stimme wie du hast oder nicht. Und dann hatte ich schon zurückgezogen für zu irgendeinem späteren Zeitpunkt, das an eine Arbeitsgruppe zu gehen für ein, ja, nicht der nächste, ja. Nee, also ich will ja ein bisschen Pause können. Nee, dass man irgendwann eine Arbeitsgruppe machen für die Leute, die interessiert, für eine Satzungsänderung zu proposieren, die vielleicht nicht ganz so restriktiv ist, die nicht für ganz so wenig plötzlich, und die vielleicht mehr kohärent ist wie die Milchmenge, also schlussendlich nicht viel oder so. Gut, sonst noch irgendwo etwas, wo ich noch so will, wird man irgendeinen spontanen Antrag, das war ja heute den ganzen Tag möglich. Was denn? Okay. Will man da aufstimmen? Nee. Und jetzt sonst noch. Wir machen das. Wo man sonst noch irgendeinen spontanen Antrag. Ja? Mal das Bier mal. Ach, sagt Lo einen echten Antrag? Macht der Lothar Formulierung? Wen als responsabel, korrekt, einfach. Wen als responsabel wird die Organisation? Was können Sie so ein Stück Häkelmittel machen? Also, es kommt kein Frage, aber so eine Kategorie, was steht. Okay, also, du vielleicht denke, für ganz klar zu sehen, außer wirklich schon echten Unfall. Okay. Kannst du dich vielleicht schriftlich wahrnehmen? Der Claude hat mal etwas zu sagen. Also, okay, das stimmt mal auf. Will man tatsächlich, Winnie, wolltest du? Alle Feierten, die da zusammengefallen, eine Kaffeesgrenze in Ofen. Den Zirk, für das Protokoll, für dich die Grillkarte. 3 Gränger an der Rastwurzel. Du hast das im Antrag aufgelegt. Okay, dann weg, bist du raus. Nun kommen wir noch zum letzten Teil. Steht nur nicht Beamer wieder. Das wäre doch eine Diskussion. Wird irgendjemand etwas, was du machen will? Ja, okay. Okay. Das Planning vom Raschen Tag, also folgenden, wir haben heute zusammen,
Und da gehen die Lust tun, noch mal auf Klier bei einer Pizzeria. Ja, da können wir mal Foto machen. Da gehen wir auf Klier bei einer Pizzeria, vielleicht noch mal einen Cocktail trinken und dann hat man schönen da am Klingonier. Okay. Hast du den Vorschlag? Naja, dann. Ja. Naja, dann so der Schmerz, dass er die weite Weg bis Rob an Daisy kommen sind. Merci für das aktiv Mod schaffen. Schönen Rest vom Big Apple.